in meiner Kindheit oder Jugendzeit, da haben nur drei Leute Hochdeutsch geredet. Das war der Lehrer, der Arzt oder der Pfarrer, mehr nicht. Der Rest war alemannisch da und für uns war das halt so, wir haben nichts anderes kennt. Wegen dem ist das unser Mörderspruch. Hochdeutsch war für uns dann schon schwierig in der Schule. Am Anfang war das ein Fremdspruch. Oder vielleicht ist es so, wir getrauen uns oft nicht alemannisch schwätzen oder machen das aus Höflichkeit nicht, weil wir wissen, der Gegenüber versteht uns nicht. Bei dem Olmeer-Indianer habe ich zu dir gesagt, du hast mich da flöhl und mich griffel genommen und nicht lang überlegt. Es ist keine 10 Sekunden gegangen, dann habe ich den Indianer gehabt. Mit Adlernasen und stolzem Blick und kriegsbemutig dran. Immer wieder habe ich den Indianer gemalt, ich weiß heute noch, wie er geht. Überall habe ich ihn gekritzelt, manchmal von früh bis spät. Ich weiß nicht mal, wie der Indianer heisst, aber es war ein Häuptling. Man sieht es an seinem Federschmuck und am Blick über die Prärie. Und ich glaube auch, dass er gekämpft hat für sein Volk und für sein Land. Aber sie hätten alles genommen und in ein Reservat verbannt. Ein kleiner Böd bin ich dort noch gewesen. Und das Malen macht mir Spass, viel mehr wie rechnen und schreiben. Und ich war gerade in der ersten Klasse. Ja, der Häuptling hat mich begleitet, er ist immer bei mir gewesen. Und ich weiß, der Indianer, und ich vergiss ihn nicht. Immer wieder hab ich den Indianer gemalt, ich weiß heute noch, wie er geht. Überall hab ich ihn gekritzelt, manchmal von früh bis spät. Alle Dialekte sind ja schön. Es gibt ja, manche sind ein wenig ungewohnt, aber wenn man sich mal reingehört hat, ich bin absoluter Dialektfan. Ob jetzt das erzgebirgisch ist oder schwäbisch oder sächsisch, das ist einfach toll. Weil das die Originalsprache sind. Ne? Der Hörber heißt jetzt Huber, der Rub heißt Nömi Röb. Und der DJ Kevin ist im DJ Hansi Böb. Der Griner heißt jetzt Greiner. Und der Köns, der heißt jetzt Kunz. Der Bircheli heißt Bücheli. So gut das zu bei uns. Es geht Frühstück jetzt statt morgen. Und Grumbiere geht es nicht mehr. Wir essen jetzt Kartoffeln. Das finde ich ziemlich schlimm. Alemannenspruch, was haben Sie mit dir gemacht? Sie haben doch nur Angst, dass jemand drüber lacht. Doch los mir zu, das sage ich jetzt nur dir. Hochdeutsch, das kann jeder. Alemannisch können nur wir. Es ist ja gar nicht nötig, dass jeder uns versteht. Es muss nicht jeder wissen, wie alemannisch geht. Wer weiß heute noch, was Anke ist, ein Küngel und ein Hung. Bloß weil der andere Hochdeutsch hat, bist du noch lange nicht dumm. Wir biezen und wir pfusen, wir söpfeln unsere Wein, wir knufern und knüble und segeln hinten drei. Finger können nicht fliegen, ein Beiz geht's auf der Gas. Du findest keine edlen Tropfen im Förderfass. Ein Ref, das ist ein Böse. Und vom Sputter kriegt man Gewicht. Und ziehst du mal ein Letsch, dann machst du ein blödes Gesicht. Wir chattere und flattere und schüble die immer auch. Und wenn ein umsäumle tut, ist er noch lange nicht blau. Bei uns da tut's nicht reichen, weil bei uns halt alles schmeckt. Und weil sich hinter dem Dunstig ein Wochentag versteckt. Alemannenspruch, was haben Sie mit dir gemacht?
Sie haben doch nur Angst, dass jemand darüber lacht. Doch los mir zu, das sage ich jetzt nur dir. Hochdeutsch, das kann jeder. Alemannisch können nur wir. Also Richtung Freiburg, Offenburg, klingt es ja wieder eher schon wieder ganz anders, aber es ist trotzdem noch alemannisch. Aber es unterscheidet sich oftmals in ganz kleinen Nuancen, wie ein Wort ausgesprochen wird oder eben wie zum Beispiel sagen oder säge. Und schon war ein Lied fertig. So einfach ist es manchmal. Der Bernd ist von Tiengen gekommen, der Robi war von Städten. Und beide meinen, es wär doch gut, wenn's Setzer lehren täten. Schopfe in der Gewerbschule, da lehren sie sich kennen. Der Robi und der Buri Bernd hätt's gut miteinander können. Doch eins, das macht der Robi, auf das geht ihm auf den Geist. Dass der Bernd da immer Säge sei, wo das doch Sage heisst. Der Robi sagt, hör auf damit, es schlägt mir auf den Magen. Wenn du doch immer Säge seist, du könntest doch Sage sagen. Der Bernd bleibt cool und sei nicht fool. Bevor ich Sage sag, du sagst du Säge. Denn Sage sag ich nicht, niemals in meinem Leben. Ich bin von Tiengen und mir Säge nicht nur Holz. Wir sagen, sagen und darauf sind wir auch stolz. Der Bernd hat dann zum Robi gesagt, was hast denn gegen Sagen? Hauptsache ist doch, dass wir zwei da miteinander reden. Der Robi sagt, du bist ja recht und jederzeit auf Zack. Doch das mit der Sägerei, das geht mir auf den Sack. Der Bernd blieb cool. Und seid nicht fool. Bevor ich sage, sag, du sage. Denn sage, sage ich nicht, niemals in meinem Leben. Wie wir von Tieren und mir sage nicht nur Holz. Mir sage, sage und darauf sind wir auch stolz. Mir sage, sage und darauf sind wir auch stolz. Wir sagen, sagen und darauf sind wir auch stolz.